Dass dieser Antrag mit so viel unvorhergesehenen Umständen verbunden sein würde, dachte sie nicht mal im Traum. Allein das ist eine Verfilmung wert. Daniel, du sagst über Vera. Vera hat ein riesengroßes Herz. Sie ist hilfsbereit und nimmt alle Menschen so, wie sie sind. Sie bewertet niemanden. Sie ist für mich eine attraktive, schöne Frau im Innen wie im Außen. Sie ist eine Bereicherung für jeden Menschen, dem sie begegnet und schenkt jedem ein Lächeln. Es hätte nicht schöner sein können. Daniel ist immer für mich da. Er ist mein Fels in der Brandung. Und darum möchte ich diesen Mann heiraten. Vera, du sagst über Daniel, er ist der großzügigste, gütigste Mensch, den ich kenne. Auf ihn kann ich mich immer verlassen. Er liebt mich, wie ich bin und lässt mir Raum, mich weiterzuentwickeln. Du sagst, ich heirate meinen besten Freund. Nachdem ihr beide nun hier an diesem Ort vor all euren Gästen ganz deutlich das Ja zur Ehe ausgesprochen habt, erkläre ich euch beide im Rahmen dieser wunderschönen freien Trauung zu Mann und Frau. Und lieber Daniel, jetzt darfst du deine Braut küssen.